bist der neue König. Wir wollen dir unsere Gaben bringen. Sei ein gerechter König. Ich heiße dich willkommen. Bitte sei barmherzig und schenke allen Menschen Hoffnung. Dabei ist es nicht wichtig, welche Sprache sie sprechen, welche Hautfarben sie haben. Sei König des Friedens für alle Menschen auf der Welt. Und eine kleine Bitte habe ich noch. Beschütze unseren Rückweg, damit wir nicht verhungern oder verdursten oder von Räubern überfallen werden. Nie zuvor ist in diesem Stall ein Kind geboren. Ich habe keine Reichtürme. Aber nimm mein Schal, er soll dich wärmen. Im Stall gibt es keine Wiege oder kein Bett, aber diese Futterkrippe, darin kannst du schlafen. Du bist der neue König und wir, die armen Hirten, dürfen deine Geburt feiern. Du bringst Licht in unser Leben. Und so verging diese Nacht. Die Tiere, die Hirten und die drei heiligen Könige aus dem Morgenland schliefen alle im Stall. Maria und Josef waren glücklich und das Kind schlief in der Krippe. Über dem Stall leuchtete die ganze Nacht der Stern, denn es war Weihnachten und es war die erste Weihnacht. Und das